Erholsamer Schlaf ist wichtig für Lebensqualität und Gesundheit. Ein gestörter Schlaf vermindert die Leistungsfähigkeit, schwächt das Immunsystem und kann langfristig sogar zu psychischen Störungen und schwerwiegenden Spätfolgen wie Diabetes, Bluthochdruck, Herzinfarkt oder Schlaganfall führen. Mit sogenannten Protrusionsschienen oder Schnarchschienen lassen sich Schnarchen und obstruktive Schlafatemstörungen und die teils gefährlichen Folgen in vielen Fällen therapieren. Anhand eines Beispiels einer Schaeffler intraoralen Protrusionsschiene möchte ich Ihnen die Herstellungsweise und Funktionsweise demonstrieren. Der Zahnarzt nimmt vom Patienten jeweils einen Oberkiefer- und einen Unterkieferabdruck, den der Zahntechniker in seinem Dentallabor in Gips ausgießt. Das Wichtige dabei ist, dass der Behandler den Unterkiefer in einer speziellen Vorschubbewegung mit einem Bissregistrat einfriert, damit der Zahntechniker eine sogenannte intraorale Protrusionsschiene herstellen kann. In diesem Fall handelt es sich um eine einteilige Schaeffler-Schiene, die im Unterkiefer aufgesetzt wird und sehr fest sitzt. Im Oberkiefer werden Seitenzahnschilder aus Kunststoff dafür sorgen, dass der Unterkiefer während des Schlafs nicht mehr zurückfallen kann und somit die Atemwege über Nacht verschließen kann.